Wenn ein Fernsehregisseur wie der Amerikaner Dwight Hamian zur Aktion ruft, dann folgen zumeist auch Weltstars bei Fuß. Hier sehen wir Julie Andrews gemeinsam mit John Denver bei der Ankunft in Salzburg. März 1987 die Dreharbeiten für die ABC-Weihnachtsshow Sound of Christmas beginnen. Natürlich ist es eigenartig, Weihnachtslieder im März zu singen. Aber ich habe mich an solche Dinge gewöhnt. An die 4 Wochen habe ich jetzt für diese Show geprobt und ich glaube, sie ist ganz hübsch. Kein Problem ist es auch für Opernstar Plácido Domingo, seine Arbeit an der Metropolitan Opera in New York für 5 Tage zu unterbrechen. Domingo bei der Begrüßung durch den Produzenten der Weihnachtsshow, Nick Weinoff, auf dem Salzburger Flughafen. To the sound of Christmas. The sound of Christmas. That's a good idea. Cheers. I keep standing because the cameras keep clicking, Plácido. Okay, so I don't think if we don't go, they will click forever. All right. Cheers. And see you all. Thank you. The sound of clicking. Erste Station der Dreharbeiten, die Kirche von Mondsee. An einem eiskalten Morgen im März treffen Toningenieure, Beleuchter, Kameraleute und zahlreiche emsige Helfer die letzten Vorbereitungen, um die spätgotische Stiftskirche in weihnachtlichem Glanz erstrahlen zu lassen. Es ist dies die erste große Herausforderung für das 140-köpfige Filmteam, bunt zusammengewürfelt aus amerikanischen, britischen, bundesdeutschen und österreichischen Spezialisten. Es gibt manche Kameraleute, die machen es halt ein bisschen einfach, aber dieses ganze Kamerateam und das für diesen Film arbeitet sehr exakt, sehr präzise und möchte halt wirklich schön fotografieren und das Ganze eben schön zu zeigen. Und Kirchen sind an und für sich eigentlich nie einfach auszuleuchten. Auch sie haben sehr viel Gold, sie haben sehr viele Schatten durch das. Und was jede Kirche eigentlich ist, mehr oder weniger, sie ist groß. Dadurch braucht man wahnsinnig viel Licht. Während Chefbeleuchter John Rook seinen letzten Kontrollgang macht, bereitet sich Plácido Domingo zunächst vor laufenden Heizstrahlern auf seinen ersten Auftritt in Sound of Christmas vor. Okay, just a rehearsal, if you will. Could I ask you, if I could ask you to... Your children. Yeah, you have a set. Okay, just a rehearsal, if you will. Oh, hear the angel voices on night the fire. Yeah, we do see it, Nicky. Yes, he is, sir. Okay, just a rehearsal, if you will. O Holy Night ist ein Weihnachtslied, das Plácido Domingo Jr. für seinen Vater geschrieben hat. Als Statisten wirken die 21 Musiker des Salzburger Jugendsinfonieorchesters mit, denn so viel sei gleich jetzt verraten, bei den Dreharbeiten zu Sound of Christmas kommt die Musik fix und fertig vom Tonband. Und Spiel und Gesang simulieren, das können vor den Fernsehkameras nicht nur die Popstars.
you very much. Thank you. Perfect. Thank you very much for that one. Thanks for that. Thank you. Thank you, everybody. Und dann der Höhepunkt des ersten Drehtages. Letzte Proben für ein Weihnachtsmedley in der Kirche. Vor dem Hochaltar Julie Andrews, Plácido Domingo und John Denver. An fast allen Drehorten als genaue Beobachter mit dabei die Eltern von Julie Andrews. Ich bin zwar sehr stolz auf sie, genauso aber auch auf meine beiden anderen Kinder, da sie in sehr schwierigen Berufen ihr Bestes geben. Ein Sohn ist Pilot, eine Tochter ist die Frau eines Farmers. Ich meine, die beiden sind ebenso stolz auf Julie, wie ich es bin. Da gibt es keine Eifersucht. In Wahrheit bin ich auf alle drei gleich stolz. An diesem eiskalten Märzabend bekommen die Besucher der Abendmesse in der Stiftskirche von Mondsee eine fürwahr exklusive Zugabe. Die Kirchengeher als Publikum einer Weihnachtsshow. Dass an diesem Abend so viele Leute wie sonst selten in der Kirche gesehen wurden, soll aber ein Gerücht sein. Das ist das Herzstück der Dreharbeiten, der Übertragungswagen. Hier werden die Bilder aufgezeichnet, hier wird auch das Playback-Band abgespielt. Stellen Sie nicht, dass hier eine Weihnachtsshow im März gedreht wird? Nein, das stimmt mir gar nicht. Mit der heutigen Technik ist es möglich, dass man heute im Sommer sogar Weihnachtssachen drehen kann. Szenenwechsel, das Rokoko-Schloss Leopoldskron in Salzburg. Die
Technik des Schneemachens beherrscht neben Petrus die Feuerwehr. Wo die winterliche Pracht der Frühjahrssonne bereits zum Opfer gefallen ist, greifen die Florian-Jünger ein. Es ist aus Wasser und aus einem Schaummittel. Es ist vergleichbar mit einem Bodenschaum. Während vor dem Schloss, das einmal Max Reinhardt gehört hat, der Badeschaum leise von den Bäumen tropft, bereiten sich im Parterre des Prachtbaues Julie Andrews und Plácido Domingo auf ein Duett vor. Da die 60-minütige Weihnachtsshow in nur 10 Tagen gedreht werden soll, werden auch die Schminkpausen zum Üben genutzt. Sie sind zuständig für die Verpflegung dieses riesigen Filmteams eine Woche lang hier in Salzburg. Was sind das für Sie für Herausforderungen? Ja, das ist erst einmal sehr lustig. Also das Wichtigste war, die große Herausforderung war in erster Linie mal, dass wir ausgewählt worden sind. Weil die haben uns, ich glaube, fast eine Woche heimlich getestet. Und das Zweite, was sehr wichtig ist, die Trados hier bei diesem Buffet, ist natürlich eines, dass wir uns immer nach dem Zeitplan richten müssen, der also alle 5 Minuten umgestoßen wird. Und wir, kann man sagen, also heute das letzte Essen um 12 Uhr Nacht servieren müssen. Und gleichzeitig müssen wir aufpassen, dass oben bei der Dekoration am Tisch, der also 5 Uhr umgebaut wird, auch wieder in Ordnung ist. Ja. Eine Nacht lang steht der Ballsaal von Leopoldskron ganz im Zeichen der Weihnachts- und Walzerseligkeit. Hier zum Beispiel entspannt sich Julie Andrews zwischen den Dreharbeiten bei einem kleinen Intermezzo mit den Kingsingers. Now, whoever Nick is playing needs to know to step in, not to have Plácido go to him. When he throws her out, he should step in and take that space. Boom. Very quiet, please. We are recording. Stand by music. We'll go in 5, 4, 3, 2, music. Und auch das ist Weihnachten auf amerikanisch. Oder waren Sie schon einmal zu einem Weihnachtsball mit Walzermusik eingeladen? House
Der Regisseur über seine Hauptdarsteller. Die drei sind wahrscheinlich die reizendsten Leute, mit denen ich je zusammenarbeiten durfte. Wir drehen oft die ganze Nacht bis früh in den Morgen, aber keiner beschwert sich. Im Gegenteil, sie sind fröhlich und ganz bei der Sache. Und es ist für mich großartig, mit drei so fantastischen Stars in einer Show zu arbeiten. A terrific opportunity to work with three such great stars in one show. Diese Stubenmusik gehört nicht zur ABC Weihnachtsshow. Sie ist vielmehr die Auftrittsmusik für Landeshauptmann Wilfried Haslauer, der Julie Andrews in seine Amtsräume geladen hat. Als Geschenk gibt's echte Volksmusik und das dazu passende Dirndl. Yes, I hope so too. Thank you so much. Und mit diesem Kleidungsstück sollten Sie wieder nach Salzburg zurückkommen. Thank you so much. Thank you. Und Salzburgs Bürgermeister Josef Reschen ist mit einem Ring zur Stelle. I'm very glad to be able to give you this ring as a sign of our gratitude to you. Oh, thank you. Thank you so much. Thank you so much. Oh, isn't that beautiful? Wohlgemerkt, es ist dies der Ring der Stadt Salzburg und kein Ehering. Nein, wir heiraten nicht heute. What did he say? He said I should put the ring on your finger, and I said we don't marry. Just the city, not the man. Wer mit der Stadt Salzburg verheiratet ist, kann und darf wohl auf einen Bummel durch die Getreidegasse nicht verzichten. Für Julie Andrews gibt es dafür den Kunstschnee, zahlreiche Salzburger als Statisten und als Zaungäste Fans aus Amerika. Ich bin hier, um Julie Andrews zu sehen. Und die Eindrücke? Sie ist wirklich hübsch. Klar, sie schaut heute anders aus als seinerzeit in Sound of Music. Aber es ist überhaupt interessant, wie hier mit Schaum und Pumpe Schnee erzeugt wird. Aber hauptsächlich bin ich natürlich von Julie beeindruckt. Sound of Music kennt unsere Passantin schon fast auswendig. Ich habe den Film, glaube ich, so an die 15 Mal gesehen. Julie Andrews gefällt mir wirklich. Es ist Weihnachtszeit, sie sind freundlich, das wird den Statisten von den Regieassistenten immer wieder eingeschärft. Unter uns würden sie nicht lächeln, wenn sie beim Weihnachtsbummel von einem Weltstar begrüßt werden. Auch im Badeschaum unentwegte Begleiter des Filmteams, die Eltern von Julie Andrews. Übrigens, ein schön dekorierter Christbaum kann sogar der Beginn einer Filmkarriere sein. Ich meine, der Herr Lagler war so begeistert von dem Christbaum, den wir gemacht haben, also auf Alt-Salzburgerisch. Und er wollte uns gleich nach Hollywood bringen, damit wir dort ein bisschen dekorieren. Also er war echt ganz begeistert. Und heute ist die Julie Andrews da. Neuerlicher Szenenwechsel. Wir übersiedeln in ein Salzburger Luxushotel.